Hallo ihr Lieben, heute gibt es meine Schraubrackensammlung. Ihr seht schon, hinter mir ist ein riesengroßer Berg voller Schraubracken. Und ich würde mal sagen, wir fangen direkt mal an. Der kleine Pepe ist auch mit dabei. Ich denke mal, er stört nicht, wenn er nicht alle Schraubracken anknabbert. Ich fange mal mit der ersten an. Und zwar ist das eine Vielseitigkeitsschraubrack von Felix Bühler. Die ist auch tatsächlich meine erste Schraubrack gewesen. Die habe ich damals tatsächlich noch von meiner Reitbeteiligung gekauft. Pepe. Das ist typisch Pepe. Typisch unser Video. Das sehen immer so komische Dinge. Auf jeden Fall ist das meine Schraubracken. Ist auch eine von meinen beiden neueren Schraubracken. Und zwar ist die von Springstar. Die ist auch dunkelblau. Habe ich eigentlich die meisten Schraubracken so dunkelblau, grau und sowas. Eher so schlichte Farben. Ja, hier ist das Logo. Und hier noch mit so einem grauen und weißen Streifen. Eigentlich ganz schön. Benutze ich auch momentan sehr oft. Dann die nächste Schraubracken ist Eskadron. Und zwar aus der Heritage-Kollektion. In so einem rötlicheren Ton. Ja. Die mesischer Bracke ist von... Ich habe keine Ahnung von welcher Marke die ist, aber die steht auf jeden Fall von Horses and Dreams. Mit so einem roten Streifen und sonst wieder dunkelblau. Ja. Auch eine Vielseitigkeitsschraubracken. Die nächste Schraubracken ist eine dunkelgrüne Schraubracken von Felix Bühler. Auch eine Vielseitigkeitsschraubracken. Hier unten so dunkelblau. Mit so Leder abgesetzt. Und einer silbernen Kordel. Die nächste Schraubracken ist die zweite von meinen neueren Schraubracken. Auch von Springstar. Die habe ich jetzt auf der Hundenpferd dieses Jahr gekauft. Die ist grau und hier mit einem etwas dunkleren Graublau abgesetzt. Ja. Wieder Vielseitigkeitsschraubracken. Dann ist hier die nächste Vielseitigkeitsschraubracken. In so einem rostrotfarbenen Ton. Auch von Felix Bühler hier unten. Mit so einer Plakette abgesetzt. Und einem dunkelroten Rand. Hier auch so ein Grip in so Blätthahn. Ja. Dann kommen wir hier zur ersten Dressu-Schraubracken. Und zwar ist die von Haferpolo. Wie man hier sieht. Und ja. Die finde ich sehr schön. Die ist so in einem hellblau Ton. Das war Pepe. Hellblau Ton. Ja. Die mag ich auch gerne. Die nächste Schraubracken ist auch eine Dressu-Schraubracken. Und zwar ist die von BR. In so einem ganz hellen Pastellgrün mit einem braunen Rand. Auch einige durch Schüchter gehalten. Ja. Die mag ich auch gerne. Dann die nächste habe ich von der Hund und Pferd von letztem Jahr. Also nicht von diesem Jahr. Das ist eine Eskatron-Kotten-Schraubracken aus der Classic Sports. Von 2016 glaube ich. In Sky Blue. Von Eskatron. Die nächste ist auch von Eskatron. Das habe ich mit der zusammen gekauft. Das ist auch eine Dressu-Schraubracken. Wie man unschwer erkennen kann. Aus der Eskatron Next Generation. In ganz ganz dunklem Blau. Mit so pinken Sternen und einem pink-weißen Rand. Die nächste habe ich auch mit den anderen beiden gekauft. Die ist auch von Eskatron. Ist in dem Sunrise-Ton. Also in so einem hellen Pastellgelb. Hier mit einem grauen und beigefarbenen Rand. Äh nicht beigefarbenen. Diesen Ton da. Und hier hinten ist es auch noch mit Grau abgesetzt. Die ist auch aus der Classic Sports Kollektion. Dann hier. Die habe ich mit meinem ersten Dressursattel mitbekommen. Das ist eine Eskatron Brilliant Schraubracken. Keine Ahnung aus welcher Kollektion. Aber halt auch Dressur. In so einem schönen glänzenden Ton. Mit so ein bisschen Braun hier an dem Rand. Die nächste Schraubracken ist eine Schraubracken von Lösau glaube ich. Ähm ja die ist in so einem helllila gehalten. Sehr fest. Nur leider ist hier dieses, diese Gurtstrupfe ist so weit nach hinten genäht. Das ist ein bisschen schwer anzubringen. Aber stört jetzt auch nicht weiter. Die vorletzte Schraubracken ist eine Eskatron Scott Schraubracken. Die ich mit den anderen drei Schraubracken zusammen gekauft habe auf der Hund und Pferd letztes Jahr. Ähm ja die ist glaube ich von Klavunde eine eigene Farbe. Glaube ich Light Purple oder so heißt die. Ja die ist hier an den Seiten mit so Grau und hier halt in diesem hellen Liderton. Finde ich auch sehr sehr schön. Und die letzte Schraubracken ist wieder eine Vielseitigkeitsschraubracken. Und ich habe keine Ahnung von welcher Marke die ist. Aber vielleicht kennt ja jemand das Logo hier. Dann weiß er welche Marke das ist. Die ist in so einem dunkelblau mit einem hellblauen Rand und hier so einer dreifarbigen Kordel. Die finde ich richtig schön. Die ist so sehr schlicht. Einfach mal um ein bisschen Farbe ins Spiel zu bringen. Aber auch nicht zu viel. Ja das waren jetzt auch schon alle Schraubracken von mir. Pferd besteht hier ganz brav. Hat hier eben ganz Schraubracken auseinander gemacht. Und jetzt traut er sich nicht mehr hier hinzukommen. So steht er die ganze Zeit neben mir hier. Pferd.